natürlich ein tolles Gefühl. Wenn jemand sagt, was ist denn das für ein Auto? Und dann sagst du, das ist ein Eigenbau. Und dann sagen die, ja, nee, komm, Quatsch nicht. Nee, ich sage wirklich, ich kann dir den Fahrzeugschein. Ich stehe als Fahrzeughersteller im Brief und das Ding ist auch durch den TÜV. Ich habe die Sachen da eingetragen. Und das ist dann schon eine tolle, auch vor allen Dingen, wenn Leute kommen, die Ahnung haben. Also wenn jemand, ein TÜV-Prüfer sagt, Mensch, Meier, auch wenn ich habe mir mal die Spur letztens einstellen lassen, wenn die den hochbocken, der ist von unten runter lackiert, hat eine selbstgebaute Edelstahl-Auspuffanlage mit Hoffmann-Teilen und ja, ich habe also keinen Unterbodenschutz. Und da, wo andere eine Popniete gemacht haben, habe ich eine Edelstahlschraube genommen. Und weil ich mir einfach die Mühe gemacht habe, ich wollte was machen, wo ich wirklich sagen kann, das ist mein Ding. Ja, hallo, ich heiße Walter, komme aus Ennepetal, bin auch hier geboren und bin 65 Jahre alt und ich möchte euch heute meinen Sinus vorstellen, meinen Eigenbau. Also der Sinus ist Baujahr 1985 und ich habe im Moment einen 2,9 Liter V6 Ford Motor da drin und ein Porsche Fahrwerk. Ja, das wäre eigentlich, der Motor hat 162 PS, das könnte ich vielleicht noch anfügen. Ja. Also 1984 habe ich mir so eine 1000er BMW gekauft, also diese hier, die hier steht. Und da mir das Basismodell nicht gefiel und auch nicht diese Sportausführung von BMW, habe ich mich entschlossen, mir eine neue Verkleidung selbst zu bauen. Jetzt habe ich einen Freund in Wuppertal, der hat eine GFK-Firma, Heinz Röhner Design. Und bei dem habe ich immer früher nebenbei viel gelernt über Glasfaserkunststoff. Ich hatte immer die Zeit, weil ich Berufsfeuerwehrmann war und die müssen nur 10 Tage im Monat arbeiten. Und in den 20 Tagen habe ich dann eben für mich was Gutes rausgeholt und habe dann da gelernt, damit umzugehen mit der Technologie, mit Glasfaser. Ja, der Kollege hat mir so ziemlich alles beigebracht, was man über Glasfaserkunststoff wissen muss. Deswegen nannte ich den auch immer den Glasfaserkunststoff Papst, den Heinz Röhner. Und da habe ich mir dann die Verkleidung gebaut. Und während ich die Verkleidung baute, waren die in der Halle ein paar Meter weiter dabei, einen Buggy aufzubauen. Auf dem Käferchassis und irgendwie interessierte mich das, ich fand das toll und habe ich mir überlegt, so ein Ding baue ich mir auch. Und dann habe ich meinen Kollegen gefragt, ob ich die Form nutzen darf, weil der hätte eine Negativform von der Karosserie, hat er mir erlaubt. Und dann habe ich mir für 190 Mark einen alten Käfer auf dem Schrott gekauft, einen babyblauen Jeanskäfer, der war total fertig, aber die Bodenplatte war prima. Und den habe ich mir dann in die Halle geholt, habe mir da so einen Bereich der Halle gemietet, um da arbeiten zu können. Und dann habe ich Karosserie runter, die Bodenplatte komplett sauber gemacht, alles picobello. Und dann habe ich die gekürzt, weil beim Buggy muss man das Chassis kürzen um 273 mm. Das habe ich dann auch gemacht. Autogen wieder verschweißt und dann die Karosserie aufgesetzt. Dann kommt natürlich dazu Bremsanlage, Elektrik und so weiter. Das hat alles so ein paar Wochen in Anspruch genommen und dann hatte ich einen schönen Buggy. Der war an sich sehr schön. Da bin ich dann 2 Jahre mitgefahren
Und irgendwie dann im Winter fährt man ja nicht mit so einem Ding und dann überlegt man immer, was kann man machen. Und habe ich mir überlegt, ich verändere so ein bisschen die Karosserie. Und ja, die GfK-Leute arbeiten immer mit so Hochgeschwindigkeitsflexen, mit so Industriediamant beschichteten Scheiben. Und da gehst du wie durch Butter durch die Karosse. Und da habe ich mich so ein bisschen reingesteigert. Also nach kurzer Zeit lag die ganze Karosse am Boden und war quasi nicht mehr vorhanden. Und da habe ich mir überlegt, jetzt baue ich mir eine neue Karosse. Habe ja Zeit und das habe ich dann auch gemacht. Begleitet hat mich die ganze Zeit über meinen Vater. Der hat damals dann auch gesagt, warum fährst du immer nach Wuppertal zu deinem Kollegen, was machst du da? Ich sage, ja, ich baue mir ein Auto. Sagt er, nimm mich mal mit, ich will mir das mal angucken. Ja, und vom ersten Tag an, als ich ihn mitnahm, war der Kopf voll infiziert und hat dann die ganzen 12 Jahre, die ich an dem Auto gebaut habe, mit mir zusammen daran gearbeitet. Und auch alle Probleme abgearbeitet und es waren Tausende von Problemen, die dann aufkamen. Als ich die Karosse dann quasi zerlegt hatte, blieb mir nichts anderes übrig, mir Gedanken zu machen, mir eventuell eine neue Karosserie zu bauen. Und das habe ich dann auch gemacht. Am Anfang sollte das ein Targa werden, also mit einem rausnehmbaren Dach, aber so mit zunehmendem, als das Ding langsam Gestalt annahm, sagt mein Vater zu mir, weißt du was, lass uns mal Flügeltüren bauen. Ich hatte da ein bisschen Angst vor, weil die meisten scheuen sich davor und man kann auch niemanden fragen. Wir haben es aber dann trotzdem gemacht und nach 4 Monaten konnte man dann auch die Fahrertür, die war als erste fertig, auf- und zumachen. Da waren noch keine Schlösser und noch nichts drin, auch keine Scheiben und nichts, aber war ein Flügeltürer. Und ja, ich habe die ganze Karosse über Jahre hinweg handgespachtelt und geschliffen. Und ja, Freunde von mir haben mal zu mir gesagt, oder wenn sie über mich geredet haben, was ich da mache, dass ich also schon mehrfach die Grenze vom wahnsinnigen Spachtler zum spachtelnden Wahnsinnigen überschritten hatte. Und ich glaube, da haben sie auch ein bisschen recht. Ja, aber irgendwann mal war das soweit fertig. Und als er dann so da stand, habe ich mir überlegt, ich baue den Käfermotor nicht mehr da rein, den ich vorher in dem Buggy hatte. Da hatte ich ja einen 1600er Käfer mit Richard-Anlage. Und dann habe ich die Möglichkeit gehabt, mir einen 2 Liter V6 Granada-Motor, 90 PS, wassergekühlt einzubauen. Und ich habe den auch dann später durch den TÜV bekommen. Das Problem war nur, der Käfer ist luftgekühlt, der Granada-Motor ist wassergekühlt. Also musste ich mir ein Kühlsystem bauen. Und das hat auch funktioniert. Bevor ich Feuerwehrmann wurde, Heizungsbauer und eine Heizung ist genau wie eine Kühlung. Also ruckzuck hatte ich die fertig. Ja, und dann habe ich weitergearbeitet und die Karosserie nahm immer mehr Fahrt auf und dann hatte ich die Möglichkeit, da war ein TÜV-Prüfer, der sich auch für meine Sachen interessierte und der sagte mir, also wenn ich mir eine bessere Bremsanlage einbaue, dann würde er mir auch einen dickeren Motor noch eintragen. Und dann habe ich einen 2.9er V6 Scorpio Motor da reingemacht mit 162 PS und dann, weil mir die Felgen sowieso nicht gefielen, die ich da dran hatte, ich hatte so Mangels Tiefbettfelgen vom Käfer und die habe ich dann runtergenommen und habe mir überlegt, mein Traum war immer Porsche Turbofelgen und die habe ich mir dann auch besorgt, was zur Folge hat, ich musste die Bremsanlage umrüsten, weil von 4 Loch auf 5 Loch passt ja nichts. Und dann habe ich mir eben von Remmele, das ist so eine Tuning-Firma, die haben mir die Bremsanlage umgebaut, weil die Sättel ganz anders sitzen vom Porsche. Und hinten habe ich mir dann vom 944 Turbo die Schräglenker und die Schwerter und alles eingebaut, habe mir das alles eloxieren lassen und das Problem, was da aufkam, die Dämpfer konnte ich nicht mehr einbauen. Ich hatte mir mittlerweile Bildsteinfahrwerk besorgt, aber oben mussten die eine Käferaufnahme haben und unten eine dickere vom 944 Turbo. Jetzt habe ich das unheimliche Glück, dass in Ennepetal hier die Firma Bildstein ansässig ist. Die haben hier ihr Werk 1 und da bin ich einfach, wie ich überall hingefahren bin, zum Fragen, mal ganz freundlich, bin ich da hingefahren, habe denen das Problem erklärt, was ich habe. Dann haben die gesagt, bring mir die Dämpfer vorbei. Wir bauen dir die um, ist überhaupt kein Problem. 2 Tage später hatte ich die Dämpfer und habe die dann locker eingebaut. Und an der Stelle muss ich mich auch nochmal bedanken, weil so ein Glück zu haben, ist natürlich toll. Ja, die Porsche-Bremsanlage, die ich dann da eingebaut habe, mit 4 Kolbensättel vom Turbo, da hatte ich auch unheimliches Glück, weil die kosten normalerweise richtig Kohle. Mein Kumpel oder mein bester Freund Wolfgang, der hatte so einen Satz noch in der Ecke liegen und hat mir den für einen ganz kleinen Kurs verkauft, weil er auch Freude daran hatte und er wollte einfach, dass ich von ihm so ein Teil implantiere. Ja. Und der hat mich auch die letzten 20, 30 Jahre immer begleitet, ist mein bester Freund geworden im Laufe der vielen Jahre und er hat mir immer mit Rat und Tat zur Seite gestanden, weil der richtig Ahnung hat und ich bin stolz, dass ich darauf zurückgreifen konnte, auf dessen Fachwissen und deswegen möchte ich den auch hier gerne verewiglichen, das ist ja wunderbar.
Da freue ich mich. Als ich dann den Scorpio-Motor reingebaut habe, habe ich auch direkt ein anderes Getriebe reingebaut, weil das einfach die Kräfte einfach nicht aufnehmen konnte, das Originalgetriebe. Und dann habe ich mir von Remmele ein Getriebe bauen lassen und das konnte die Kräfte locker verarbeiten bis heute. Was ich aber dann festgestellt habe, bei den ersten Probefahrten mit dem 2.9er Motor, das Ding wurde einfach zu heiß. Und da hatte ich ein echtes Problem. Da habe ich mich entschlossen, die Nase vorne so 25, 30 cm länger zu machen, damit ich Platz habe. Und da habe ich mir dann einen Audi 100 Kühler reingebaut und bei der Gelegenheit auch diese hässlichen Scheinwerfer, die ich am Anfang hatte vom Scirocco, rausgenommen und habe mir dann elektrisch versenkbare vom Toyota MR2 eingebaut und die passenden Nebelscheinwerfer. Ich konnte den Spoiler so bauen, weil die etwas asymmetrisch gebaut sind, die Nebelscheinwerfer, dass der Spoiler quasi um die Scheinwerfer drumherum gebaut wurde und dann so sieht er dann jetzt aus. Das war ganz schön. Ja, als ich dann den Innenraum machte, ich hatte ganz am Anfang, als ich den zum ersten Mal fertig hatte, den Sinus, den innen mit sandfarbenem Leder ausgekleidet und auch die Sitze mit Leder verkleidet. Das sah super toll aus. Nur durch die Flügeltüren bedingt hatte ich auch öfter mal Undichtigkeiten. Das heißt, in dem Leder, da waren Flecken und das roch dann hinter wie eine Champignonzucht in dem Auto und das gefiel mir einfach nicht. Also habe ich alles rausgerissen und habe das ganze Auto von innen gespachtelt. Da habe ich also auch über ein Jahr im Schneidersitz in dem Auto gesessen und habe den von innen geglättet. Und dann habe ich mir überlegt, ich baue mir Carbon-Sitze, weil das war cool. Mein Kumpel Heinzi, von dem ich vorhin schon sprach, der hatte auch ein paar Formen davon. Nur die Formen waren für meinen Popo die zu schmal. Die Jungs, die da schrauben, die haben alle nur so eine Figur. Und dann habe ich mir den Sitz dementsprechend umgebaut, dass ich auch Platz darin finde. Und dann habe ich mir eben die Carbon-Sitze gebaut. Und da habe ich bis heute Freude dran gefunden. Als ich dann das fertig hatte, ging es auch darum, Sicherheitsgurte einzubauen. Ich hatte vorher so rote Schrotgurte bei dem Buggy. Da der rot war, passte das gut zusammen. Aber die waren auch mittlerweile schon ein bisschen verschossen von der Sonne. Da habe ich einfach ganz blauäugig gesagt, frage ich mal bei Schrot an, ob die mich ein bisschen sponsoren, wenn ich mir die Gurte von denen da einbaue. Und dann habe ich denen ein paar Bilder von meinem Auto geschickt. Und 2 Tage später bekam ich eine E-Mail von jemandem, ich sag mal, der da was zu sagen hat. Und der sagte mir, ich sollte mir aussuchen, welche Gurte ich haben möchte. Die würden mir die schenken, weil die das Auto so toll finden. Und da war ich natürlich gerührt. Da haben die mir die Gurte geschenkt. Ja, und die fahre ich bis heute. Und ja, passt auch alles wunderbar zusammen. Ja, als die Karosse dann komplett fertig war, ging es natürlich darum, den zu lackieren. Ich habe einen Freund, der ist Lackiermeister und der hat mich auch, als ich den kennenlernte, war der noch Auszubildender, ist mittlerweile schon seit 25 Jahren selbstständig und ist auch Lackiermeister. Und der hat mich auch immer begleitet, wenn mal irgendwas da dran zu lackieren war. Und der hat mir dann gesagt, es gibt jetzt, also damals, als die Zeit war, Schumacher Rot von Ferrari, das nehmen wir. Und da habe ich auch gar nicht lange drüber nachgedacht, das war genau meine Farbe. Und dann hat er mir den wunderbar lackiert und ja, also ich bin immer noch begeistert davon. Der Junge kann wirklich lackieren, kann ich nur empfehlen. Die Firma heißt Peter und Wohlgemuth in Hagen. Ist eine super Truppe, die haben es drauf. Also wenn man den Wagen so da stehen sieht, wenn man so die Karosserie sieht, die Form der Karosserie, dann denkt man in erster Linie nicht, dass das Ding 36 Jahre alt ist. Weil wenn man sich die Autos von vor 36 Jahren anguckt, die sind heute auch jetzt vom Design her, kommen die ja mit den Autos heute nicht mehr mit. Und da habe ich mich eigentlich ganz tapfer geschlagen. Der hat natürlich ein paar Marotten, weil manche Technologie da drin ist auch sehr alt. Zum Beispiel die Lenkung, ich habe keine Servo. Und da musst du schon, wenn du einparkst, musst du richtig kämpfen. Dann habe ich eine Sinterkupplung eingebaut, das heißt, die greift wie eine Anaconda. Erstmal kommt gar nichts und dann volles Fund. Das ist auch eine Schwierigkeit. Und das Ding ist knüppelhart. Also wenn eine Strecke ist, die nicht gut asphaltiert ist, dann
hast du schon Schwierigkeiten. Da muss man einfach durch. Also ich sag mal, ich habe schon so viele Filme gesehen, jetzt von den Kollegen, die ihr betreut habt, und die sagen alle, das Ding ist von innen laut, ich brauche auch kein Radio, ich höre sowieso nichts. Und so ist es bei dem eigentlich auch. Der ist von innen höllisch laut, du kriegst auch jede Bodenwelle und jedes Schlagloch mächtig mit und musst in jeder Kurve kämpfen und musst aufpassen, weil da hinten eine Ecke breiter ist als vorne, weil die Räder ja unterschiedlich breit sind. Und beim Einparken, also der will wirklich Aufmerksamkeit, der Wagen. Da darf man nicht mal eben aus dem Fenster gucken und träumen, dann hat man ruckzuck böse Dinge geweckt. Ja. Ja, also ich bin pingelig, sag ich mal. Manche sagen Perfektionist oder so, das hört sich vielleicht ein bisschen, aber ich wollte schon wirklich eine Fläche haben, die keine Wellen hat, und ich wollte auch, dass das miteinander so verbunden ist, weil ein Auto, was vorne schmaler ist als hinten, den Übergang zu finden, das ist wirklich eine Schwierigkeit. Oder eben auch diese Kühlrippen an der Seite zu bauen, das sollte keine Zierde sein, sondern da zieht er sich wirklich Kühlluft an. Weil es geht nicht anders, wenn der Motor hinten ist, dann braucht er schon reichlich Luft irgendwie da hinten. Also, oder auch das Armaturenbrett. Ich habe mich da hingesetzt und dann habe ich mir das grob vorgearbeitet und dann habe ich mir die Armatur mit dem Filzschreiber aufgemalt. Und genau so, ich habe noch ein Bild, wie ich das mit Filzschreiber da male, und so sind die auch jetzt da drin, die Armaturen. Also ich kann das relativ schnell umsetzen. Ich habe also im Kopf das gebaut und dann musste ich es nur noch umsetzen. Also ich musste dann auch nicht mehr nachdenken. Ich wusste schon, wie das wird, und so war es eigentlich bei allen Dingen. Da habe ich einfach das Glück, was soll ich sagen. Das ist, bei manchen Sachen musste ich mal einen zur Rate ziehen, der ein bisschen mehr Ahnung hat von der Materie. Aber im Großen und Ganzen, ich bin da eigentlich immer ziemlich blauäugig dran gegangen. Und ja, man darf keine Angst davor haben, aber man muss sich auch darüber im Klaren sein, also irgendwo sind dann auch Grenzen gesetzt. Und ich habe es eigentlich ganz gut geschafft, meine Gedanken so umzusetzen. Also für mich eine besondere Freude ist einfach, ich habe vor 5 Jahren nochmal geheiratet und habe dann heimlich meinen Sinus zur Hochzeitskutsche fertig gemacht mit meiner Tochter Lisa zusammen. Meine Frau wusste das nicht. Ich habe gesagt, wir treffen uns am Standesamt. Sagt sie, wieso fahren wir denn nicht gemeinsam dahin? Ich sage, nee, ich muss vorher noch was anderes erledigen. Fahr du mit den Kindern und wir treffen uns da. Und dann kam ich mit dem Dingen, natürlich mit dem Strauß vorne drauf und so weiter, wie das so ist. Und das war schon eine lustige Sache, weil da hatte die nie mit gerechnet. Und der ist auch an dem Tag angesprungen. Ich war ganz stolz, weil er hat mich früher auch schon ganz gerne mal hängen lassen. Ja. Und dann hatte ich eine einzigartige Hochzeitskutsche. Also das wird mir für immer in Erinnerung bleiben. Ja, also ein besonderer Dank an dieser Stelle an meinen Papa, der ist leider nicht mehr bei uns. Der guckt sich immer, wenn ich Probefahrt mache, das Ganze von oben an und passt auf, dass ich nirgendwo anecke. Und der hat mich wirklich die ganzen Jahre begleitet und hat super Ideen gehabt, obwohl der keinen blassen Schimmer vom Auto hatte. Er hatte keinen Führerschein und nix. Ja. Den habe ich nur einmal mit dem Fahrzeug fahren sehen. Da ist er bei unserem Nachbarn in der 250er BMW im Wheelie in einer Hecke verschwunden, weil er die Kupplung hat schnacken lassen. Das war das einzige Mal, dass ich im Leben gesehen habe, dass der ein Fahrzeug bewegt hat. Aber an diesem Projekt hier hat er genauso mitgearbeitet wie ich und das hat mir unheimlich Freude gemacht. Und das ist auch der eigentliche Wert von diesem Auto für mich, weil das kann mir keiner nehmen, selbst wenn das Ding irgendwann mal abbrennt oder sonst was damit passiert. Ich kann mir ein Bild angucken und dann weiß ich immer noch, so ist es gewesen. Und ich erzähle auch gerne meine Geschichten und auch in meinem Umfeld habe ich auch manche schon ermüdend damit mit Informationen versorgt. Aber es macht einfach auch Spaß, wenn man so ein Ding macht. Und alle, die sich solche Filme angucken oder die selbst Schrauber sind, denen muss ich nichts erzählen, die wissen, wovon ich spreche. Ich kann euch nur sagen, macht es nicht so böse wie ich, aber macht es. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und das, was ich euch erzählt habe, hat euch auch ein bisschen Spaß bereitet. Wenn es euch gefallen hat, wäre es schön, wenn ihr es liken würdet und den Kanal abonnieren. Und ihr könnt natürlich in den Kommentaren auch euren Senf dazugeben, ob es euch gefallen hat oder ob euch mein Sinus nicht gefallen hat. Ich bin hart im Nehmen. Ihr könnt alles sagen, was euch auf der Seele brennt. Dann wünsche ich euch noch einen schönen Sonntagabend.